Wie möchtest du dein Steak? Medium Rare, Medium oder Medium Well? Der SteakChamp ist das ultimative Steak-Thermometer mit Gelinggarantie. Einfach den SteakChamp aktivieren und seitlich in das rohe Steak stecken. Der SteakChamp überwacht jetzt die Kerntemperatur. Dieses Thermometer ist einzigartig und hat innovative, patentierte Eigenschaften. Beim Doppelblitzsignal kannst du dein Steak vom Feuer nehmen. Bei Grün ist es Medium Rare, bei Gelb Medium und bei Rot Medium Well. Dank innovativer Messtechnik bekommst du immer perfekte Steaks. Und das auf dem Grill, in der Pfanne oder im Ofen. Perfekt auf den Punkt gegart. Immer, überall. SteakChamp, das ultimative Steak-Thermometer.